Sie schlüpfen. Sie lassen gerade die Flügel trocknen. Sehr gut. Schau, kennst du noch ein bisschen, ne? Ah, du hast den Rüssel noch krankfest. Das ist unpraktisch, ne? Die Flügel trocknen. Das ist eine Karte. Das ist eine Karte. Das ist ein Schuss. Ich hoffe, dass du das Stück nicht mit abbeißt. Die Flügel trocknen. Die Flügel trocknen. Das ist ein Schuss. Die Flügel trocknen. Die Flügel trocknen. Die Flügel trocknen. Der Hang. Ich habe wahrscheinlich auch die Flügel irgendwie falsch generiert, vielleicht ist das eine natürliche Selektion, keine Ahnung. Der Freund hier drüben ist immer noch da. Ich weiß nicht, ob der noch keinen Bock hat oder... Good morning. Alright buddy. Ah, you're alive, alright. Das ist so, wir sind jetzt Kräutergarten. Mit Tomaten. Ah, da tut mir halt echt leid. Ich glaube, der wird sterben. Ja, wir werden sehen. Danke. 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 Danke.